Barthold Heinrich Brockes Gedanken beim Fall der Blätter im Herbst In einem angenehmen Herbst, bei ganz entwölktem, heitem Wetter, in dem ich im verdünnten Schattenbald blätterloser Bäume gehe und des so schön gefärbten Laubes an noch vorhandenen Rest beseh, befällt mich schnell ein sanfter Regen von selbst herabgesunkener Blätter. Ein reges Schweben füllt die Luft, es zirkelt, schwärmt und drehte sich, ihr Bund sanft abwärts sinkend her, doch selten im geraden Strich. Es schien die Luft, sich zu bemühen, den Schmuck, der sie bisher geziert, so lange es möglich zu behalten und hindert ihren schnellen Fall. Hierdurch ward ihre leichte Last im weiten Luftkreis überall in kleinen Zirkelchen bewegt, in sanften Wirbeln umgeführt, bevor ein jedes seinen Zweck und seiner Mutter Schoß berührt, um sie, bevor sie aufgelöst und sich dem sichtlichen Entrücken, mit Decken, die weit schöner noch als persianische, zu schmücken. Ich hatte diesem sanften Sinken der Blätter lieblichem Gewühl und dem dadurch in heiterer Luft erregten angenehmen Spiel der bunten Tropfen schwebendem, im lindem Fall formiertem Drehen mit offenem Auge und ernstem Denken nun eine Zeit lang zugesehen. Als ihr von dem geliebten Baum freiwilligst scheiden, da durch Wind, durch Regen, durch den scharfen Nord sie nicht herabgestreifelt sind, nein, will ich ihren Sitz verlassen in ihren ungezwungenen Fällen. Nach ernstem Denken mich bewog, sie mir zum Bilde vorzustellen, von einem wohlgeführten Alter und sanftem Sterben. Die hingegen, die durch der Stürme strengen Hauch, durch scharfen Frost, durch schweren Regen von ihren Zweigen abgestreift und abgerissen, kommen mir wie Menschen, die durch Krieg und Brand und Stahl gewaltsam fallen für. Wie glücklich, dachte ich, sind die Menschen, die den freiwilligen Blättern gleichen und, wenn sie ihres Lebens Ziel in sanfter Ruhe und Fried erreichen, der Ordnung der Natur zufolge gelassen scheiden und erbleichen? Barthold Heinrich Brockes Gedanken bei dem Fall der Blätter im Herbst Gelesen von Helge Heinold Gelesen von Helge Heinrich Brockes